Danke vielmals. Leck, bist du eine coole Socke. Sensationell. Merci. Unglaublich. Unglaublich. Ich bin wirklich sehr begeistert von dir. Ich bin deine größte Fans geworden. Für mich bist du der beste Beatboxer der Schweiz, den ich kenne. Merci. Riesenkompliment. Bravo. Wenn er mir sagt, er spielt auch noch Fußball, dann ist das hervorragend. Das sagst du mir nachher dann. Okay, klasse gewesen. Merci. Sven. Also, ich meine, du bist auf die Bühne gekommen und hast schon mal ein breites Berndeutsch gehabt, oder? Da habe ich schon mal gestrahlt. Und du bringst einfach vieles mit, was es braucht. Du hast einen coolen Style, du hast Beine am Boden, hast gewusst, was ich hier biete. Du hast uns begeistert. Am Schluss sind wir vier hier gestanden und haben gesagt, der Defu ist ein cooler Cape. Und das bist du wirklich. Danke für deine Performance. Merci. So, wir fassen zusammen. Sven. Ja! Herr Gress. Ja. Ist da. Ja! Viermal ja. Ja!